Hallo liebe Leute, so willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition Part 3. Ja, das letzte Mal haben wir angefangen, eine Vogelscheuche zu schlagen. Und haben zwei kleine Missionen gemacht. Eine war ein Rennen und das andere ist 4 Äpfel sammeln für eine liebe Dame. Und ja, wir sind in der Heldengilde innen. Und ja, jetzt müssen wir im Wald gehen, weil es dort irgendwie Angreifer hat. Ein Käfer, besser gesagt. Ach, können wir das mal machen? Gildenwald. Also, wo sind die Angreifer? Sagt mir! Sofort! Ah, da sind sie. Hi! Und 2, 3. Und 3. 3, 4, 5. Alle umbringen! Und jetzt. Hüp. So, jetzt noch. Einer. So. Yeah, wir haben es geschafft. Info. Keine Großtaten übernommen. Ja, Großtaten werde ich euch noch zeigen, was das genau sind. Oder wo man es, wie gesagt, wo man es genau machen kann. Es ist noch, kann man sagen, weitere Schwierigkeitsgrad-Sachen, ja. Obwohl es schon schwierig wird sein. Hoffe es nicht gerade so schwierig, aber es wird schwierig. Ich bin sicher. Ja, zum Gildemeister, was er uns so erzählt. Gut gemacht, Junge. Diese Käfer können eine echte Plage sein. Hier, ich glaube, dafür habt ihr euch ein bisschen Taschengeld verdient. Wenn ihr mehr Gold wollt, wendet euch an die Diener. Sie könnten sicher Hilfe brauchen. Ihr könnt jetzt die Gilde erkunden, es sei denn, ihr seid bereit, euer Training fortzusetzen. Also, Nebenmission habe ich die schon gemacht, letzten Part. Dann muss ich nicht mehr erkunden. Wir haben ja schon alles gemacht. Die Gilde war jetzt das Leben des Jungen. Immer noch brannten die Flammen von Orgwell in seinen Gedanken. Aber bald dachte er nur noch an sein Training. Und mit jedem Jahr, das verstrich, wurde er stärker und beweglicher. Seine Tage waren angefüllt mit harten Übungen. Nachts studierte er in der Bücherei. Schließlich war er bereit, Gildelehrling zu werden, wie Mace es vorgesehen hatte. Jetzt sollte die wirkliche Ausbildung beginnen. Raus aus dem Bett, Schlafmütze. Wir sollten uns auf der anderen Seite des Flusses mit dem Gildenmeister treffen. Das war schon vor einer Stunde. Los doch, Beeilung, wer zuerst da ist. Wir rennen. So, wir sind schon ein paar Jahre in der Gilde. Und werden immer stärker. Was alles passiert ist in letzter Zeit. Ich freue mich auf diesen Let's Play, wirklich. Es wird so mega lustig und spannend und traurig, je nachdem, wie ich mich anstelle. Also einfach wird es vielleicht nicht. Ich hoffe es auch nicht, aber doch eine kleine Herausforderung. Schon wieder zu spät. Ihr kommt wohl nicht aus den Federn, Junge. Den alten Stock braucht ihr nicht mehr. Ab jetzt trainieren wir mit echten Waffen. Gewöhnt euch an das Gewicht des Schwerts. Mal sehen, ob ihr Whisper treffen könnt. Yeah, unsere allererste echte Waffe. Eisenlangschwert. Und wir die mal ausrüsten und die Info durchlesen. Ein funktionales, wenn auch abgenutztes Schwert. Ein einfacher Lederscheide und ohne Verzierung. Das Langschwert ist in Abwehr und Angriff gleichermaßen gut zu gebrauchen. Hey, wie lese ich? Zu gebrauchen und in der langen Geschichte von Elben die Hauptstütze zahlloser Helden gewesen. Schaden ist 30, also ich würde so sagen 10, also da ist geschrieben, weil ich mal sagen, es ist schon geschrieben, plus 10 mehr Schaden als der Stock, den wir haben. Aber es ist schon 20 Schaden, ist schon ziemlich gut, die Waffe, also der Stock. Egal, gehen wir weiter. Also kommt. Mal sehen, was ihr könnt, Bauerntölpel. Ja, okay, ich zeig's dir. So, 1 und 2 und 3. Stirb! Ach, Glückstreffer. Ja, genau. Glückstreffer, da. Und jetzt passt auf.
Was ich euch jetzt beibringen werde, könnte euch eines Tages das Leben retten. Das Leben eines Helden ist sehr gefährlich. Und ihr müsst lernen, die Angriffe eurer Feinde abzuwehren, wenn ihr lange am Leben bleiben wollt. Whisper wird versuchen zu treffen, aber ihr könnt Angriffe mit eurem Schwert ablocken. Nicht alle Angriffe können abgeblockt werden, aber ihr solltet mit allem klarkommen, was Whisper sich für euch ausdenkt. Ja, wir müssen auch verteidigen und warten. Schöne Zeit. Jedes Mal Ist ein könnt bisschen ihr mich langsam. nicht stoppen. Ja, ist ein bisschen langsam. Mal sehen, ob ihr Angriff und Verteidigung miteinander verbinden könnt. Ah, hallo Donner. Ihr wollt sehen, welche Fortschritte eure Schwester macht, stimmt's? Könnte man sagen. Whisper erzählte, dass ihr sie mit einem Bauerntölpel trainieren lasst. Mace meint, dass der Junge großes Potenzial hat. Genug, um mit Whisper Schritt zu halten? Ha. Sehen wir uns das mal an. Whisper und der Junge arbeiten gerade an ihren Nahkampffertigkeiten. Also Kinder, sehen wir mal, wer beim Training das meiste gelernt hat. Dies ist ein Duell ohne Regeln, genau wie bei eurer abschließenden Nahkampfprüfung. Macht euch bereit. Ah, danke. Oh, nein. Autsch, nimm die Waffe raus. Ah. So. Mir verklickt, sorry. Das ist total falsch, Whisper. Du musst mehr trainieren. Wie schade, dass du mich nicht in der Arena kämpfen gesehen hast. Du hättest noch was lernen können. Trainiere weiter, wenn du auch eines Tages da kämpfen möchtest. Ich hätte ihn besiegt, hättest du uns nicht getrennt. Wir sind auch so schon knapp an Helden. Da müsst ihr beide euch nicht auch noch beim Training auseinandernehmen. Sprecht mit mir, um zum nächsten Trainingsabschnitt zu gelangen. Ich bin beim Bogenschießstand. Oh, noch was zu eurer Nahkampfleistung heute. Ausgezeichnet. Kämpft im Nahkampfexamen so und ihr habt gute Chancen. Möchte ich fortfahren oder das Nahkampftraining wiederholen? Als Nahkampftraining wollte ich nicht wiederholen, ich weiß, wie es funktioniert. Aber... Wir treffen uns beim Bogenschießstand zum weiteren Training. Aber ich warte gleich schnell, ja, ich kann doch schon gerade mit ihm reden. Wir warten gleich. Und jetzt wird so eine Art Expert hierher kommen. Und muss nachher wieder kämpfen mit Whisper. Und wenn die eine sehr gute Note bekommen, habe ich eine ziemlich gute Waffe. Also ich bekomme eine ziemlich gute Waffe. Oder besser gesagt ziemlich gut, ja. Macht ein bisschen mehr Schaden, sieht besser aus, finde ich. Was der wird kommen. Da kommt er, ich sehe ihn. Er säckelt. Wieso hat sie die Lampe abgestellt? Das wird ja jetzt erst Nacht. Komisch. Möchten irgendwelche Lehrlinge den Nahkampf üben? Ja, bitte. Es ist der letzte Tag. Daher zählt dieser Nahkampf gegen Whisper. Okay. Also dann, Whisper und ihr geht in den Ring. Dieselben Regeln wie zuvor. Okay. Ich habe einen besonderen Preis für euch, wenn ihr eine 1+ schafft. So. Bleib da. Au! Ja, mach für Whisper fertig. Oh. Gut, das reicht jetzt. Das war beeindruckend. Whisper sollte sich schämen. 1+. Für diese Note bekommt ihr von mir eine neue Waffe. Eine Eisenkatana. Yay. Lesen wir mal die Infos durch. Diese einfache, aber tödliche Schwert ist eines von vielen, wie sie aus dem Festlanden nach Albion importiert werden. Nach dem Fall des Alten Reichs ist diese Handelsroute zwar nicht mehr in Benutzung, aber diese fremdartige und tödliche Waffe ist geblieben. Das ist schön. Das ist schön. Und Schaden macht es auch nur 2 mehr, aber ich finde es viel schöner. Ja, es sieht eleganter aus. Genau, für mich. Ah, mir ist geschafft. Yeah. Wir sind Ihr gut. habt es Whisper echt gezeigt. Seid ihr bereit für das Bogentraining? Ja, Gildenmeister. Was muss ich machen? Setzen wir unser Training mit dem Bogen fort. Ein Eibenholz-Langbogen. Lassen wir hier auch schon Informationen durch. Die Waffe der Bogenschütze in großen Armeen, ein Langbogen aus Eibenholz, ist lang, elastisch und wirkungsstark. Schaden 60, Wert 150. Das ist gut. Und ich ausrüsten und gerade weiter. Versucht zunächst, die 3 feststehenden Ziele zu treffen. Gebt euch Mühe dabei.
Je weiter ihr die Bogensehne spannt, desto mehr Schaden richtet ihr an. Achtet darauf, dass ihr den Kreis nicht verlasst. Okay. Also, ihr seht, ich muss ja immer. Ja, vielleicht hätte ich es lesen noch schnell, bevor ich es weggeklickt habe. Ich muss ja immer eine Taste drücken, bevor ich hier einen Nahkampfangriff machen kann oder einen Fernkampf. Gut gemacht. Ihr habt alle Ziele getroffen. Leider halten die meisten Feinde nicht still. Daher sollten wir mal sehen, wie gut ihr bei beweglichen Zielen seid. Ihr habt 1 Minute, um so viele Punkte wie möglich zu erzielen. Das vordere Ziel ist 1 Punkt wert, das mittlere 3 Punkte und das ganz hinten bringt 9 Punkte ein. Und denkt daran, je weiter ihr die Bogensehne spannt, desto mehr Schaden richtet der Schuss an. Größerer Schaden bedeutet mehr Punkte, aber ihr müsst Kraft, Feuerrate und Zielgenauigkeit ausbalancieren. Sehen wir mal, wie gut ihr seid. Okay, gut. Merci. Los doch, Jungchen, raus mit dem Bogen. Ja, ja, schon gut. Beruhig dich. Hoppala. So. So, was soll ich sagen? Genau. Ich muss ja immer eine Taste drücken, bevor ich einen Nahkampf oder einen Fernkampf machen kann. Das Problem daran ist, dass früher auf der Xbox, das ist ja... Nein. Auf der Xbox ist ja auf der... haben wir ja so einen Controller gehabt, wo eine schwarze Taste und eine weiße Taste hatte. Und die 2 Tasten sind jetzt ersetzt worden ja mit RB. Und wenn ich mich noch recht erinnere, hat es bei der Xbox das nicht gehabt. Und ich verklicke mich momentan oft. Aber egal. Zum Bogenschießen momentan. Ich bin ja dort die Taktik am machen, wo wie das aussieht, wie das sieht, was ich... Hey, ich treffe heute nicht. Ich treffe nichts. Ich kann 1 Punkt bleiben und warten bis... Ich schaffe es nicht. Ich bin unfähig. Das war recht gut. Nein, Mit dem Mist. Zoom sind Treffer einfacher. Ja, das sehe ich. Mit dem Zoom. Wo habt ihr das gelernt? Trefflich geschossen, Jungchen. Wäre das eure Fertigkeitenprüfung, wäre ich sehr beeindruckt. Ich glaube nicht, es hat so scheiße aus. Ich habe es verkackt. Nur 175 Punkte. Ja, schon mehr geschafft. Als nächstes lernen wir die Willenskraft kennen. Sprecht mit mir, wenn ihr euer Training fortsetzen möchtet. Ich bin auf der Insel bei den Wasserfällen. Ja, kommen wir dann nachher mit. Also, dann warten wir da wieder mal. Ja, es ist mega verkackt. Wie ist das möglich? Also nochmal, ich versuche es nochmal. Schnell. Ich muss so ein bisschen... Entweder bin ich schlecht geworden. So. Gut. Ich bin schlecht. So. Es hat 1 Millisekunde, habe ich das Gefühl, manchmal, dass ich wirklich den Ding echt nicht treffe. Weil du gerade auf den grünen Punkt, der auf der Karte kommt, das ist ja der Experte. Da ist er. Möchten Lehrlinge im Bogenschießen benotet werden? Ja, bitte. Der Gildenmeister bat mich, alle Bogenschützen zu benoten. Okay. Die Bogenschützprüfung für Schuschen. Ja, bitte. Wenn ihr eine 1+ bekommt, erhaltet ihr einen besonderen Preis. Ihr habt 1 Minute Zeit ab eurem ersten Schuss. Gut, merci mal. Nett von dir. Also, dann gehen wir wieder hierher. Gehen wir spannen und warten wir auf den ersten Schuss. Ja, genau, ich habe nicht getroffen. Also gut, ich habe 36 schon mit einem Schuss, das ist perfekt. Also das hat sicher ein paar von euch, die eine andere Taktik haben. Aber ich mache es lieber so. Jetzt habe ich den getroffen, das ist nicht gerade perfekt, aber egal. Ausgezeichnete Ja. Kraft. Das ist gut gewesen, das ist perfekt. Tun wir nochmal. Genau. Mann, Warte noch. Und so. Ja. 208, ja, das ist mehr als... Hoppala, jetzt habe ich... Ja. Jetzt bin ich zum Glück noch nicht getroffen. Das ist immerhin mehr als das letzte Mal, als ich es gemacht habe. Also vorhin, besser gesagt. der ging Ah. fast mitten durch. Um 300 wollte ich. Ich will 300. Der 300. ging fast mitten durch. Ja, komm. Ah! Mist. Ihr habt einen neuen Rekord.
Ich habe nie eine bessere Leistung gesehen. Eine 1+. Der Gildenmeister sagt, einem brillanten Schützen kann ich das geben. Gut. Dann tue ich noch schnell die Informationen zu lesen. Durch seine Flexibilität ist Eibenholz ein gut geeignetes Material für die Fertigung sowohl von Armbrüsten als auch von Langbögen. Eibenholz-Armbrust. Schade macht's 80, also 20 mehr als ich jetzt habe. Das war gut geschossen. Das einzige Problem, ich werde es nicht ausrüsten. Weil, ja, ich finde es sehr mühsam als Waffe. Also ich zeige es euch dann eher. Aber egal. Ich würde mal sagen, für heute ist wieder Schluss. Ich habe meinen Part Länge geschafft. Wir sind sogar ein bisschen drüber. Egal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend oder einen Tag, je nachdem. Und ich bitte euch nach einem Daumen nach oben und nach unten, wie es euch gefallen hat. Und einen Kommentar. Was etwas Besseres kann machen kann, wünsche ich mir, dass ihr das reinschreiben könnt. Kann ich mich immerhin verbessern. Tüdelü!